März von Eva K. Kühn Komm, lass uns raus und einen Märzenbecher grüner Frühlingsbrise trinken, lass uns ein Weilchen bei den Pfeilchen stehen und sehen, wie Krokusse Narzissen küssen. Wir wollen gehen und Baum um Baum bestaunen, uns an den Kätzchen weiden und der Sonne zuschauen, wie sie Jahrzintenkerzen zündet. Komm, lass uns Händchen halten und so tun, als ob wir frisch verliebt und ohne Sorgen wären. Alles neu macht erst der Mai, doch warm ums Herz macht schon der März.